Was machst du da? Wie kommst du rein, bitte? War die Tür offen, oder was? Ja, sicher. Alter. Ah, ich sag's dir. Hey, du bist viel zu früh. Ich bin noch im Bad. Ja, ich bin eine Stunde spät, Martina. Was heißt, du bist eine Stunde spät? Es ist 11 Uhr, wann haben wir ausgemacht? 12 Uhr. Es ist immer das Gleiche mit dir. Was? Nein, es ist immer das Gleiche mit dir. Ich bin noch nicht vorbereitet. Ich hab jetzt grad erst. Ah ja. Ma, hast du Kaffee oder was oder irgendwas? Na, Wasser kannst du haben. Ja, ich bin zwider, weil du einfach so daherkommst, ohne dass ich mein, entschuldige. Bin ich heute, wenn ich zwider bin. Weiß nicht, du auch, so zwider. Ja. Ach Gott. Was magst du trinken außer Wasser? Ich kann dir nur einen Spritzer anbieten, aber es ist ein bisschen früh. Jetzt schon? Na, du brauchst das, ich weiß es ja. Ja, vielleicht ist es. Willst du einen Spritzer? Ja. Okay. Na gut. Trinkst du einen? Na. Noch nicht, es ist zu früh. Ja. Hab ich einen Spritzer? Ah ja, einen Wein. Ach Gott. Was ist los? Was bist denn schon wieder so grantig? Ja, es ist alles nervig. Ein Freund war bei mir gestern, sudert mich an, 4, 5 Stunden. Ich kann auch nicht jedem immer zuhören, die ganze Zeit. Ich brauch auch für mich selber ein bisschen Zeit. Das geht nicht. Wieso? Was hat er gesagt? Ja, ist ja wurscht. 5 Stunden lang gesprudelt hat's aus ihm und so anstrengend. Es ist halt, grad ist irgendwie schmal so zwischen jemandem was erzählen und dann auch jemanden aussaugen. Er hat mich zugefeizt, 2 Stunden, mein Schädel hat geraschelt. Also, Entschuldige, Kopf, sagt man. Ja, aber ich muss dir ganz ehrlich sagen, du kommst jedes Mal mit so einer Geschichte her. Ja, aber willst du jetzt sagen, dass ich eine Drama Queen bin, oder was? Ja, schon. Na. Eindeutig. Es ist echt. Was ist echt? Ja, ich hab ihm dann schon ein paar Sachen gesagt gestern, die mir dann schon leid tun auch. Weil ich so angenervt war, weil er mir das fünfte Mal schon und ja, und dann hab ich ihm schon. Was? Ja, ist ja wurscht was. Aber ja, was? Ein paar Mal, ja, weiß ich nicht. Ja, aber Susanne. Ich war halt auch geschissen zu ihm, weil ich halt auch angenervt war. Nervt mich schon auch jetzt irgendwie. Ja, ich mein, mit der Art, ich mein, ist es jetzt, willst du ihm helfen oder? So, genau so war ich gestern auch drauf, ne? Wie ich jetzt bin. Kannst du dir vorstellen. Ist das mein Spritzer? Super. Das ist der Spritzer. Ja. Prost! Gott, meine Spritze. Ja, das wird eine tolle Probe, wenn du jetzt schon anfängst. Ja, willst du spielen? Ja. Ja, von mir aus. Ach Gott. Was hast du denn für ein Lied vorbereitet? Wie geht's dir überhaupt, Martina? Ja, ich bin ein bisschen jetzt irritiert, weil du schon da bist. Ah ja, ich bin echt spät. Ja, ich bin ja nicht einmal noch eingesungen. La, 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 la. Aha. Na dann los. Ja. Eins, zwei, eins, zwei, drei, vier. Du willst immer mehr und mehr von mir. Und jedes Mal willst du wieder mehr. Du bist einfach nur vorbei bei mir. Zuerst mit Zucker, dann haust du halt einmal drauf auf mich, ja, dann haust du halt einmal drauf. Haust du halt einmal drauf auf mich, ja, wenn du's brauchst, ja, dann haust du halt drauf. Ich hab immer schon gewusst, dass du was willst von mir. Du hast immer schon geschaut, wie weit du gehen kannst. Zuerst warst mein Freund und dann nimmer mehr. Zuerst super, super lieb und dann haust du halt einmal drauf auf mich, ja, dann haust du halt einmal drauf. Haust du halt einmal drauf auf mich, ja, dann haust du halt einmal drauf. Haust du halt einmal drauf auf mich, ja, dann haust du halt einmal drauf. Haust du halt einmal drauf auf mich, ja, wenn du's brauchst, ja, dann haust du halt drauf.